Werd' ich vergessen. Und wenn irgendwas viel später zu mir kommt und mich daran erinnert, werd' ich fremdhin fragen, wann kann Leben heißen, zu vergessen, dass mir Seligkeit endlose, unverkürzt an einem Tage ward, der rasch voran, und daß dein Wesen sich in meines stürzte aus deinen Augen, da ich kaum begann, dich anzusehen. Ich weiß von dir nicht mehr, nur kommen mußtest du um jeden Preis, und eine Stelle in mir ist jetzt leer für alles das von dir, was ich nicht weiß.